Hallo, ich bin Hans-Peter Zimmermann, Privatpilot für Helikopter und Flächenflugzeuge. Innerhalb von 3 Jahren kam es am Flugplatz Neuchâtel gleich zu 2 tödlichen Flugunfällen mit 4 Todesopfern, beide im gleichen Flugzeugtyp, eine PS-28 Cruiser von Czech Aircraft. Damit das aber gleich klar ist, mit dem Flugzeug hat das nichts zu tun, das ist ein tolles Flugzeug, ein sportlicher Zweisitzer, ideal für Schulungsflüge. Was da genau passiert ist, es sind 2 ziemlich unterschiedliche Gründe oder Ursachen, das werden wir uns gleich anschauen, aber zuerst wie immer meine philosophische Vorbemerkung. Menschen, die dieses Video oder diese Serie zum ersten Mal schauen, sollten sich vielleicht die früheren Videos anschauen. Also ideal wäre eigentlich, wenn man die chronologisch sich anschaut, weil da sind auch immer wieder Begriffe erklärt und es ist auch klar, das kann man auch auf hpzvideo.ch nachschauen, wie die Regeln dieses Kanals lauten. Diese Vorbemerkungen, die gehören dazu. Und wem es nicht passt, der hat halt Pech gehabt. Ja, der muss sich einen anderen Kanal suchen. Im letzten Video habe ich euch ein kleines Gedankenexperiment aufgegeben. Was würde man noch tun, wenn man nur noch 5 Jahre zu leben hätte, allerdings bei bester Gesundheit? Es gab ein paar sehr interessante Kommentare, vielen herzlichen Dank dafür. Wer sich lieber nicht mit seinem eigenen Tod beschäftigt, dem hilft vielleicht das heutige Gedankenexperiment. Vergesst das mit den 5 Jahren, wir wissen nicht, wann du stirbst, das könnte morgen sein, es könnte in 10 Tagen sein, in 10 Jahren, 20, 30, 40 Jahren, wir wissen es nicht. Aber du würdest im Lotto 100 Millionen gewinnen. Ich glaube, wir sind uns einig, mit 100 Millionen, 1 Million kriegt man relativ schnell durch, aber 100 Millionen, da müsste man sich schon saublöd anstellen, um das noch ausgeben zu können in diesem Leben. Die Gesundheit ist nicht klar, der Zeitpunkt des Todes ist ebenfalls unklar, aber eben 100 Millionen stehen zur Verfügung. Auch hier, ich freue mich auf deine Kommentare, wenn es dir nicht zu intim ist. Denk aber bitte daran, wenn du zum Beispiel schreibst, ja, ich würde alles aufgeben hier und in die Karibik ziehen, frag mal ein paar Leute, falls du welche kennst, die in ein südliches Land, in ein warmes Land ausgewandert sind. Wie lange hat es gedauert, bis ihnen stinklangweilig war? Man kann auch in der Karibik sich anschreien, man kann sich auch auf Hawaii scheiden lassen. Wherever you go, there you are, sagen die Amerikaner. Wo immer du hingehst, da bist du. Das heißt, du nimmst dich selber und deine Probleme mit. Das nur als kleiner Hinweis. Und jetzt viel Spaß mit der Übung. 100 Millionen im Lotto, Gesundheit unklar, Todeszeitpunkt unklar. Und jetzt zu unseren beiden Fällen. Der erste passierte am 21. Juni 2014 um 9:21 Uhr. Am 8. Mai 2014 bekam die Motorfluggruppe Neuchâtel ein neues Flugzeug, eine PS-28 Cruiser von Czech Aircraft. Ein sportlicher Zweisitzer, wie bereits erwähnt, mit moderner Avionik, also beneidenswerter Avionik kann man fast sagen, ideal zum Schulen. Ich habe im Microsoft Flugsimulator leider keine PS-28, ich nehme dafür ein ähnliches Flugzeug, eine Bristol B-23. Einer der Fluglehrer war vertraut mit diesem Flugzeug und wurde mit der Umschulung der Piloten beauftragt. Der Fluglehrer hatte also am 21. Juni 2014 schon ein paar Umschulungen vorgenommen und es war eine weitere fällig. Auf der Fluganmeldung stand, dass sie gegen 9 Uhr starten und gegen 11 Uhr zurück sein wollten. Um 9:12 Uhr hebt die Hotel Bravo Whiskey X-Ray Charlie von der Piste 05 in Neuchâtel ab. Über dem Seeufer gab es eine leichte Richtungsänderung nach rechts und auf 2700 Fuß machten die beiden eine 360-Grad-Steigkurve nach rechts. Etwas später gab es eine weitere 360-Grad-Steigkurve nach links und anschließend beschlossen sie offenbar, dass sie genügend Höhe haben für eine Stall-Übung. Stall heißt Strömungsabriss. Dabei nimmt man einfach das Gas weg und stellt das Flugzeug immer steiler an.
bis es anfängt, die typischen Stall-Symptome, Strömungsabriss-Symptome zu produzieren. Das ist so ein leichtes Vibrieren, es wird so ein bisschen schwammige Steuerung und viele Flugzeuge haben natürlich auch eine Stall-Warnung eingebaut. Das heißt, vor dem Stall kommt so ein Stallhorn, ja, das einen warnt. Den eigentlichen Stall kann man dann feststellen am Variometer, wenn das Flugzeug, obschon man eben eigentlich noch geradeaus fliegt, respektive Nase nach oben natürlich, aber weder links noch rechts geneigt ist, dass das Flugzeug plötzlich anfängt, sehr rapide zu sinken. Manchmal ist es gar nicht so ohne Instrument sichtbar. Am Variometer kann man es natürlich sehen. Und wenn man genügend Höhe hat, kann man das problemlos auffangen, einfach sofort Gas geben und Nase runternehmen. Die beiden Piloten waren auf 2000 Fuß über Grund. Das ist zwar ein bisschen knapp berechnet, aber grundsätzlich genügend für diese Übung. Auch heißt es, dass die PS-28 Cruiser sehr gutmütig sei im Erholen von Strömungsabriss. Bedingung ist natürlich, dass man keine brüsken Bewegungen mit dem Querruder vornimmt und dass man die Weight-and-Balance-Berechnung korrekt vornimmt. Das heißt, das Gewicht, das maximale Startgewicht darf nicht überschritten sein und der Schwerpunkt muss innerhalb der zulässigen Grenzen sein. Wenn man diese Punkte nicht berücksichtigt, dann garantiert natürlich kein einziger Flugzeughersteller der Welt ein korrektes Verhalten beim Strömungsabriss. Um dieses Statement noch zu untermauern, dass es ein gutmütiges Flugzeug sei, ein Fluglehrer hatte dieses Flugzeug getestet und schrieb, das Flugzeug erschien mir in all diesen Flugphasen als absolut gutmütig. Wenn man den Full Stall ohne Recovery beibehält, kann es über den Flügel abkippen. Dies ist für mich aber eine normale, harmlose, ungefährliche Situation und mit vielen anderen von mir geflogenen Flugzeugtypen vergleichbar. Eine weitere Anmerkung: Nach einem Full Stall machten wir Hands and Feet off the controls. Das Flugzeug machte die Recovery von selbst. Mein Gesamteindruck betreffend des Verhaltens dieses Flugzeugs im kritischen Geschwindigkeitsbereich: nicht kritisch. Bei der Whiskey X-Ray Charlie beginnt beim Strömungsabriss das Flugzeug aber nach links zu kippen und es gerät ins Trudeln. Oder man nennt das auch eine Spirale, in der Schweiz nennt man das auch eine Vrille. Im schlimmsten Moment sind das etwa Kräfte von 2,5 G, die da auf die Piloten einwirken. Zwischendurch wird das Trudeln weniger, es sieht fast so aus, als ob die Piloten oder einer der Piloten vielleicht die Vrille aufgefangen hätte, dann kippt das Flugzeug nach rechts und dann nochmals nach links und um 9:21 Uhr schlägt es auf dem Wasser auf. Ein Bootsführer, der in der Nähe ist, fährt sofort zum Flugzeug, aber das ist bereits versunken. Der Pilot und der Fluglehrer starben beim Aufprall. Die Weight-and-Balance-Berechnung ergab, dass das maximale Startgewicht überschritten war und der Schwerpunkt außerhalb der zulässigen Grenzen lag. Und zwar sei das schon bei früheren Flügen sehr oft der Fall gewesen. Das heißt, man hat dieser Weight-and-Balance-Geschichte offenbar sehr wenig Aufmerksamkeit geschenkt. Der Fluglehrer galt als sehr erfahren und vorsichtig. Erfahrung im Kunstflug hatte er keine, aber jeder Fluglehrer weiß natürlich, wie man ein Trudeln auffängt. Die SUST stellte als Ursache fest, Kollision des Flugzeugs mit dem Wasser nach einem Kontrollverlust bei einer Langsamflugübung. Eine plötzliche Unpässlichkeit oder Ohnmacht eines der Crewmitglieder kann zum Unfall beigetragen haben. Letzteres ist ziemlich wahrscheinlich, wenn man die medizinische Seite der beiden Piloten untersucht. Die Obduktion des Fluglehrers ergab vorbestehende Krankheiten. Sein BMI lag bei über 29. Der BMI oder Body Mass Index berechnet sich aus dem Körpergewicht in Kilo, geteilt durch die Körpergröße in Metern im Quadrat oder burschikos ausgedrückt Kilogramm pro Quadratmeter. Ein Body Mass Index ab 25 gilt als übergewichtig. Man muss das allerdings mit ein bisschen Vorsicht genießen, denn ein sehr kräftig gebauter Mensch mit einem Body Mass Index von 25 wird wahrscheinlich noch nicht wirklich übergewichtig aussehen und würde möglicherweise seltsam aussehen, wenn er einen sogenannten normalen BMI hätte. Aber trotzdem, 29, das ist schon an der Grenze zu Fettleibigkeit oder Adipositas mit Fremdwort.
Bedenkenswert erscheint mir die Tatsache, dass nach Auskunft des Hausarztes des Fluglehrers dieser gelegentliche neurologische Probleme hatte, die behandelt werden mussten. Und die toxikologische Untersuchung hat ergeben, dass Spuren von Paracetamol und einem Metaboliten von Ibuprofen, das sind beides Analgetika, also Schmerzmittel, und fast noch schlimmer, Dextrometaphan entdeckt wurde, ein Hustenblocker, aber auch ein potentes Psychotropikum, das auf verschiedene Hirnfunktionen wirkt. Bei solchen Unfällen werden auch immer die Hände und Füße untersucht, also die Verletzungen an Händen und Füßen. Daraus kann man zum Beispiel feststellen, wer war an den Controls, wer hat das Flugzeug gesteuert. Also wenn es da eine Verletzung an der Hand gab, dann ist zumindest die Chance da, dass eben dieser Mensch vor allem das Flugzeug gesteuert hat. Der Fluglehrer scheint es hier nicht gewesen zu sein. Man konnte es nicht mit absoluter Sicherheit feststellen. Es könnte also sein, dass der Fluglehrer kurz ausgefallen ist und dass der Pilot allein auf sich gestellt war beim Auffangen dieser Spirale. Aber auch der Pilot war nicht der gesündeste von allen. Er hatte einen BMI von 38, also definitiv im Bereich der Fettleibigkeit. Vielleicht als Beispiel, wenn er 1,75 groß war, dann wären das 114 Kilo Körpergewicht. Er war 72 Jahre alt und nach Auskunft seines Hausarztes hatte er ein erhöhtes Herzinfarktrisiko. Wie diese beiden Männer ihre letzte fliegerärztliche Untersuchung hinter sich gebracht haben, ist mir ehrlich gesagt ein Rätsel. Und dass der Fluglehrer mit 3 Medikamenten im Blut einen solchen Flug unternommen hat, ist ziemlich verantwortungslos. Vor allem mit einem Hustenblocker, von dem man schon weiß, dass man im Straßenverkehr vorsichtig sein muss. Wie ist das erst recht in der Luft? Kommen wir zu unserem zweiten Fall. Diesen hat die französische Behörde BA untersucht, weil der Fluglehrer Mitarbeiter der SUST war, der schweizerischen Behörde, und man wollte den Vorwurf der Befangenheit vermeiden. Apropos BA, ich habe in einem früheren Video gesagt, die schweizerische Behörde sei wahrscheinlich eine der gründlichsten. Ich hatte vorher mit ein paar Airbus-Piloten gesprochen, die eine ähnliche Meinung geäußert haben, und diese Meinung hat noch ein bisschen nachgehallt, vielleicht hätte ich sie nicht äußern sollen. Ich meinte damit aber nicht, dass alle anderen Behörden schlampig seien, das habe ich nie gesagt. Ich hätte mir halt in gewissen Fällen ein bisschen mehr Details gewünscht. Dieser Fall hier wurde von der französischen Behörde recht gründlich untersucht, allerdings fehlt mir auch da ein kleines Detail, das werden wir uns gleich noch anschauen. Fast genau 3 Jahre nach unserem ersten Fall, nämlich am 5. Juli 2017 um 14:13 Uhr, stürzte ebenfalls eine PS-28 Cruiser der Motorfluggruppe Lausanne mit der Immatrikulation Hotel Bravo Whiskey X-Ray Alpha kurz nach dem Start in Neuenburg ab. Diesmal nicht ins Wasser, sondern in ein Wäldchen in der Verlängerung der Pistenachse 05. Die Ursache war hier eine ganz andere. Der Fluglehrer war 34 Jahre alt, Berufspilot mit fast 5000 Stunden Erfahrung. Ob es eine Obduktion gab, darüber gibt die BA leider keine Auskunft. Wahrscheinlich war es kein Faktor für den Unfall. Das ist das, was ich gemeint habe mit meiner Aussage, dass die SUST eine der gründlichsten sei, weil da ist immer auch über die Obduktion der Leichen berichtet worden. In dieser PS-28 war ein nicht zertifizierter Motor eingebaut. Das ist nichts Schlimmes, es bedeutet lediglich, dass man zusätzlich zu den Wartungsvorschriften im Flughandbuch auch noch die Vorschriften des Motorenherstellers berücksichtigen muss. Und dieser Motorenhersteller sagte, dass man alle 200 Stunden die Vergaser, es gab 2 Vergaser, vollständig überprüfen müsse. Also vollständig revidieren, alles auseinandernehmen. Ich habe das mal übersetzt aus dem Französischen. Ich hoffe sehr, dass das so korrekt ist. Ich kenne mich mit Motoren zu wenig aus. Wenn also etwas falsch ist, bitte nicht spucken, sondern hier unten in den Kommentaren berichtigen. Vielen Dank. Also da steht, während dieses Vorgangs werden die Nadel, der elastische Ring und der O-Ring demontiert und überprüft. Die O-Ringe werden systematisch gewechselt. Das Batzel hat aber die Berechtigung, in gewissen Fällen solche Wartungsintervalle zu verlängern. Also man ist da davon ausgegangen, die
PS-28 der Motorfluggruppe Lausanne wurde so oft gebraucht, dass es bedeutet hätte, dass die ganze Zeit alle, ich weiß nicht was, 6, 7 Wochen dieses Flugzeug in der Wartung gewesen wäre und man konnte es offensichtlich verantworten, das Wartungsintervall der Vergaser von 200 auf 400 Stunden zu setzen. Jetzt ist aber Folgendes passiert. Bei der 1000 Stunden Wartung wurde der Vergaser vollständig auseinandergenommen und offensichtlich eine Vergasernadel falsch eingesetzt. Das führte in der Folge zu 8 Reklamationen mit Leistungsverlust und Vibrationen. Das heißt, das Flugzeug war mehrere Male in der Reparaturwerkstätte und es wurden immer mal wieder kleinere Teile der Vergaser ersetzt. Aber es kam nie zur Totalinspektion. Das heißt, damit hat man offensichtlich übersehen, dass zum Zeitpunkt des Unfalls die 400-Stunden-Inspektion um 89 Stunden überschritten war. Hätte man die 400-Stunden-Inspektion korrekt durchgeführt, hätte man wahrscheinlich diesen Fehler entdeckt. Die BA vermutet also, dass die Nadel des rechten Vergasers sich während des Flugs gelockert habe und deswegen der Motor nur noch auf dem linken Vergaser gelaufen sei. Zusätzlich besteht die Möglichkeit einer Störung des Zündsystems. Man konnte nicht mehr genau feststellen, ob das wirklich ein Wartungsfehler war oder ob das aufgrund des Absturzes passiert ist. Für den technischen Defekt konnten die beiden nichts, aber die Art und Weise, wie sie auf den Motorausfall oder den teilweisen Motorausfall reagiert haben, da gäbe es Verbesserungspotenzial. Im Steigflug eine steile Umkehrkurve probieren, das ist, wie die Amerikaner sagen, immer asking for trouble. Das kommt selten gut. Und überhaupt, eine Umkehrkurve und zurück zum Flugplatz, das sollte man wirklich nur dann unternehmen, wenn man mindestens Patternhöhe hat. Das Traffic Pattern oder die Volte, die liegt meistens 1000 Fuß, also ungefähr 330 Meter über der Flugplatzhöhe. Ich habe schon öfter darüber nachgedacht, wie das wohl für einen Flugzeugmechaniker sein muss, wenn er weiß, dass aufgrund eines Fehlers, den er gemacht hat, 2 Menschen sterben mussten. Gleichzeitig bewundere ich aber auch alle, die sich Tag für Tag dieser Verantwortung stellen und uns unsere Flugzeuge flugtauglich halten. Hut ab vor euch!